Pokémon Schwarz und Weiß haben ein Remake auf der Switch bekommen. Nun, zumindest könnte man das meinen, denn das neue DLC für Karmesin und Purpur bietet so viele Easter Eggs zu den Spielen, wie man es sich nur träumen lassen konnte. Nummer 1. Der komplette Soundtrack aus den Spielen wurde remixed und läuft permanent, während man sich in der Terra-Kuppel bewegt und kämpft. Ihr hört ihn sogar gerade in diesem Short. Nummer 2. Es gibt viele Anspielungen an die Pokémon-Filme, wie mit diesen Filmpostern. Charaktere wie der Arenaleiter Arty werden referenziert oder an Orte wie den Weißen Wald oder die Schwarze Stadt angespielt. Es gibt sogar eine Miniatur von dem Riesenrad aus der legendären Cutscene mit N. Nummer 3. Viele Orte im DLC wurden dem Original nachempfunden. Die Elektrolyt-Grotte ist einfach 1:1 die Höhle aus den DS-Teilen. Und kennt ihr dieses Fleckchen im Canyon-Areal mit dem Terra Maxax? Nun, dieses ist 1:1 dem Naturschutzgebiet aus Schwarz und Weiß 2 nachempfunden, wo man ein Shiny Maxax finden konnte.